Beethoven von Gerrit Engelke. Es traf mein Ohr ein Machtposaunenton. Ich sprang zu dem, was meine Sinne hörten. Es war, als wenn wo Saurushirsche rührten. Es war so seltsam großer Grollerton. Da stand er, stand ein Mann auf höchster Spitze. Da blies er, mächtig, mächtig wie voll Zorn vom Licht gehüllten Wolkendonner sitze. Mein Hirn war ob des Wunders ganz verworren. Ich lag mit offenem Munde am tiefen, tiefen Grunde. Der Ton noch dicker quoll und schwoll und schwoll. Mein Grund fing langsam an zu wanken. Der Wolkenmensch dort oben blies wie toll. Ein Zittern hob des Berges Flanken, und schwarze Wolken krallten sich hoch oben fest, und Sturm begann am Fels zu wühlen, als wollte er den Mann von seiner Riesenkanzel spülen, und alles Licht ward jäh vom Dunkel fortgepresst, und drohend rührten sich die Donnertrommeln, doch fest stand hoch der Weltentöne Schichter. Er brüllte rasend lauter durch den Trichter. Noch grauser schwoll das finstre Trommeln. Der Riese aber blies. Da brach am Berg der erste Donnerkrach. Und ein Blitz sprang ihm nach und hieb den Mann vom Felsen. Die Tuba sprang, der Himmel sprang, das Allgeschrei in Nacht ertrank. Ich weiß nicht mehr, wo alles blieb.